Gspannt, was die Lola hüt so macht. Hallo, bisch du inne? Lola! Da isch also verdächtig ruhig. Was macht sie echt? Da heckt sie echt aus. Lola! Nein, nein, jetzt schau nicht. Nein, jetzt darfst du grad nicht schauen. Wieso darf ich genau jetzt nicht schauen? Ich glaube, dann will ich besonders schauen. Was hast du da? Ich zeig's dir nicht. Da hat es aber etwas. Ich zeig's dir aber nicht. Lola, bitte. Du musst ehrlich sein, da haben wir doch schon mal drüber geredet gehabt. Gell? Es ist ganz wichtig, dass man ehrlich ist zueinander. Okay, ich habe etwas genommen, was auf dem Tisch gelegen ist. Was ist denn auf dem Tisch gelegen? Ich sehe da ein Kerzchen, aber das ist nicht da. Ich habe etwas genommen, das man braucht, um das Kerzchen anzuzünden. Aber nicht schüpfen! Hast du das Zündhölzli genommen, Lola? Hast du es angezündet? Nein, es ist nicht gegangen. Puh, weißt du, bin ich froh, dass es nicht gegangen ist. Komm, jetzt nimm es aber raus. Lola, das haben wir doch schon mal gehabt. Zündhölzli anzünden darf man nur, wenn jemand Grosser dabei ist. Die Mami oder der Papi oder sonst jemand Grosser. Ja, weil ich es allein nicht kann. Nicht nur wegen dem. Ich glaube, du könntest es nämlich schon. Aber ich bin jetzt gerade noch froh, hat es nicht geklappt. Es könnte ein Feuer geben, und zwar nicht nur dort beim Kerzchen, sondern auch hier in deinem Haus rein. Und dann wäre nicht mehr gut. Okay, aber hilfst du mir, da anzünden? Ja, was ist denn da für ein Kerzchen? Ist das das deins? Ja, da habe ich bekommen. Wieso zünden wir denn das an? Ich weiss es eben auch gerade nicht. Jemand hat etwas gesagt von Advent. Ah, Advent. Stimmt, Lola. Ja, es ist erst Advent. Die Kinder wissen ja, was das ist. Ich weiss es nicht. Du musst nicht nur Kinder fragen. Ja, Lola, ich frage die Kinder und dich. Lola, weißt du, was der erste Advent ist? Nein. Also, immer am Sonntag, an diesen 4 Sonntagen vor Weihnachten, bevor Weihnachten ist, zünden wir eine Kerze an. Und jede Kerze zeigt uns, dass es nicht mehr lange geht, bis Weihnachten ist. Am ersten Advent zündet man ein Kerzchen an. Am zweiten Advent zwei, noch drei, noch vier und dann ist schon bald Weihnachten. Oh, wow. Und wieso zünden wir denn eine Kerze an und nicht ein Holz? Gute Frage. Wenn du eine Schmiede hast, kannst du schon ein Holz anzünden, aber meistens hat man ein Kerzchen daheim und die Kerze ist das Licht. Und wer ist denn das grösste Licht, das wir kennen? Jesus! Genau, Jesus ist das grösste Licht, das wir kennen. Und er kommt ja an Weihnachten auf die Welt. Das ist sein Geburtstag. Und weil wir denken, jetzt wird es dann immer heller und noch ein bisschen heller. Und am dritten Kerzchen noch ein bisschen heller und beim vierten Kerzchen noch ein bisschen heller. Dann zeigt uns das Licht, dass schon bald Jesus kommt, der noch viel heller ist als alles andere. Oh, das ist aber schön. Also heute darf ich eins anzünden? Ja, machen wir es miteinander, ist gut. Ja, ich weiss, allein darf ich nicht. Ist gut, ist schon gut gelernt. Also, jetzt müssen wir das Zündhölzchen-Schächtchen aufmachen. Okay. Jawohl, da hat es Zündhölzchen drin, nehmen wir eins raus. Haben wir wieder zu. Ich hebe. Ja, ist gut. Du hebst da mit dem Maul und ich zünde da an. He? Jetzt sollst du da anzünden. Jetzt darfst du da noch ausblasen. Oh, ist das schön. Ein Licht ist schon mega hell. Und nachher wird's noch heller, nächsten Sonntag. Es wird noch heller. Noch heller. Am dritten Sonntag noch heller. Und am vierten noch heller. Am vierten ganz hell. Und an der Weihnacht ist es mega hell, weil Jesus auf die Welt gekommen ist. Wow! Na, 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 komm mal schauen. Schau mal da, das schöne Kerzchen. Das erinnert uns daran, dass schon bald Weihnachten ist und bald der Geburtstag vom Jesuskindli. Oh, ich freue mich mega. Oh, ich mag gar nicht mehr warten. Ich kann es grad meinen Freunden erzählen. Schon bald ist Weihnachten. Aber Lana und Lola, den Kindern auch Tschüss sagen. Okay, Kinder,